ARD Text im Auftrag von Funk Das ist das Einzige, ich sei klar auf der Welt. Oh Gott, was habt ihr da angestellt? Dieses Kunstwerk ist unbezahlbar. Ruhig, Keule, du ziehst zu viel Nebenluft. Das ist eine Katastrophe. Bleib cool, wir ersetzen dir die Zottelrübe. Also, Kosta, Quanta. Ähm, drei Milliarden. Na, hol Drio, Alter. Oder ihr bringt mir das Original her. Ist geritzt, Keule. In zwei Monaten hast du auf dem Tisch. Das wird cool. Ich verklickere jetzt hier einen Joke. Und wenn er ablacht, pürschst du dich an und plättest ihm unsanf die Rübe. Volle Möhre. Ey, Alter, hab ich einen Flash oder wie? Kassoma hat eine Pioniertaube im Heizfeld. Diese Kälte ist unerträglich, deshalb musste ich in Klamotten investieren. Freundschaft, hast du einen Pfeil, wo Gruftscheuen jetzt hier rumkurvt? Oben in den verschneiten Gipfeln, aber da kommt ihr nicht. Thank you. Solche Raudis. Hey, deine Kauleistenbemantelung wächst langmal breit. Alter, ich halte das nicht aus. Bei mir schrumpelt alles nach innen. Kriegste nach dem Seichnen. Warmer Bretou. Schön, Ohrenhoffing. Pass auf, da kreuzt ein Stachelbuckel die Rennpiste. Ja, der dachte schon, aber nix ist hier. Ja. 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 Na, hervorragend. Das hat doch geklappt. Dummes Touristenpack. Geniales Timing. Rück sofort die Wagenschlüssel raus und ich lasse euch am Leben. Ich hab schon immer davon geträumt, einen Bus zu entführen. Die Aktion geht ja nun voll ins Auge. Au, der spitze Stecher könnte meine Rasur vertragen. Kannst du uns verklickern, wo sich Gruftscheuen Ötzi gerade die Kufen heißrubbelt? Der ist vor langer Zeit umgezogen an einen Ort, der ein bisschen wärmer ist. Und ich werde ihm bald folgen. Los, Igor. Es gibt Arbeit. Das ist mein alter Freund Igor. Das erbarmungsloseste Hut der Antarktis. Also legt euch besser nicht mit uns an. Und jetzt rückt die Wagenschlüssel raus und zwar Brun Tukowski. Zieh dir das rein, Geeks. Die Spitzflöte trägt Thermoschlüpper. Na klar. Oder glaubst du vielleicht Stacheln halten warm? Das ist voll die Idee. Schon liegen wir in der Ecke griffiger auf der Piste. Ah, so haben wir nicht gewettet. So, Dille. Lass uns loskratzen. Augenblick, ihr Komiker. Schaltet mal einen Gang zurück. Meine Freunde und meine Wenigkeit, wir wollen von euch die Wagenschlüssel. Alter, was ist denn hier eigentlich Phase? Ist das sowas wie ein erbarmungsloser Schneezoo? Sehr gut erkannt. Ihr Weichwürste. Wir machen einen kurzen Ausflug. Und düsen ab nach Mission Beach. Wir sehen uns später, ihr blöden Schnabeltassen. Oh, mir platzt gleich die Halsadeer als er. Nö, wir könnten sie doch verfolgen. Oh nein, die Blöden machen wieder Stress. Was gibt's heute zu Mittag? Eine Handvoll erbarmungslose Schneeeier. Anschein, kalte spiegelglatte Eier in Sicht. Kalte Eier sind total Gier. Wisch und weg! Hey, voll der Eppesch, Makokowski! Wie wär's mit ner runden Musik, Leute? Ja, super, Huhn! Eins und zwei und Keller! Cool rolling! Die Leute, hat einer von euch ein Kartenspiel dabei? Keule, mach mal nen Haken dran! Hier fallen die Würfel nie nicht! Schneckchen... Was denn, Superpupsi? Ich hab voll Lust auf ne Portion Eis. Was ist? Freunde, erkennt ihr mich denn nicht? Ich bin's, euer alter Ötzi! Das ist ja der Hammer! Krass! Der erbarmungslose Gruftschollen, Ötzi! Mit angeseinkter Hirnfalte und Wannen vor einem Lunatrop! Ötzi lebt jetzt den wärmeren Gefäden! Ja! Der Beginn einer neuen Zeitrechnung! Schluss mit Schnee und blöden Erkältungen! Der alte Pelz bleibt im Wandschrank! Krasser Glöckner! Hey, ist das Wasser flauschig? Lasst uns ne Runde planschen gehen! Ja! Wer als Letzter im Wasser ist, ist ein Ötzi! Wollt ihr mich veräppeln? Findet ihr das etwa komisch? Denkt ihr vielleicht, dass ich diese Fussel überziehe? Hängen Sie doch einfach zwei steifen Ständerschnitten um den Hals! Wir machen einen Abflug voll! Relaxing ist angesagt! Nicht so schnell, du Komiker! Ahaha! Treten Sie näher, Ladies und Gentlemen! Und bestaunen Sie die einzigartig zittrigen Fellenten!